3 Monate, 140 Menschen, 300 Meter unter der Oberfläche, kein Tageslicht, keine frische Luft, kein Kontakt zur Außenwelt. Und doch, die Besatzung eines U-Boots der Virginia-Klasse ist nicht nur am Leben. Sie ist einsatzbereit. Das Geheimnis steckt nicht in Sauerstoffflaschen. Es steckt in einem Atomreaktor, kaum größer als ein Kleinbus, der aus Meerwasser Atemluft gewinnt und eine ganze schwimmende Stadt monatelang mit Energie versorgt. Das Herz des U-Boots ist der S9G-Reaktor. Er braucht 33 Jahre lang keinen neuen Brennstoff, länger als das Boot selbst im Einsatz bleibt. Mit über 130 Megawatt thermischer Leistung erzeugt er genug Energie für eine Kleinstadt, passt dabei aber in einen Raum, der kleiner ist als ein Frachtcontainer. Tag und Nacht spaltet er Uranatome, erzeugt Hitze und treibt Dampfturbinen an, ohne Sauerstoff, ohne Abgase, nur stille, konstante Energie. Sauerstoff kommt nicht aus Tanks, er kommt aus dem Ozean. Das Elektrolysesystem des U-Boots spaltet Meerwasser mit Strom aus dem Reaktor in Wasserstoff und Sauerstoff. Der Sauerstoff gelangt in die Atemluft, der Wasserstoff wird geräuschlos ins Meer abgegeben, um keine Spuren zu hinterlassen. So entsteht genug Sauerstoff für 140 Menschen über 90 Tage. Doch Sauerstoff allein reicht nicht. Jeder Atemzug produziert Kohlendioxid, das innerhalb weniger Stunden giftig würde, wenn man es nicht entfernt. Die CO2-Filter des U-Boots nutzen Aminlösungen, um das ausgeatmete Kohlendioxid zu binden. Sie arbeiten so effizient, dass die Luft im Boot oft sauberer ist als in einem durchschnittlichen Büro. Ohne sie würde der CO2-Gehalt innerhalb eines Tages lebensbedrohliche Werte erreichen. Das gebundene CO2 wird komprimiert und gelagert, bis das Boot auftaucht. Dann wird es kontrolliert abgegeben. Zusammen mit der Elektrolyse entsteht ein geschlossener Kreislauf. Das Meer liefert Sauerstoff, die Besatzung atmet CO2 aus, die Filter schließen den Zyklus. Trinkwasser ist lebenswichtig. Die Entsalzungsanlagen des U-Boots produzieren täglich über 150.000 Liter aus Meerwasser. Genug zum Trinken, Kochen und sogar für Duschen. Allerdings ist die Zeit auf 2 Minuten lauwarmes Wasser pro Tag begrenzt. Das Prinzip ist einfach. Meerwasser wird mit Abwärme des Reaktors erhitzt, der Dampf kondensiert, das Salz bleibt zurück. Keine externe Versorgung, keine Abhängigkeit von der Oberfläche. Wenn Reaktor, Sauerstoff und Wassersysteme so zuverlässig sind, warum bleiben U-Boote dann nicht jahrelang unter Wasser? Die Antwort liegt nicht in der Technik, sondern in den Vorräten. Ein Boot der Virginia-Klasse hat Proviant für 60 bis 90 Tage an Bord. Danach gehen die Lebensmittel aus und die Stimmung sinkt. Selbst die beste Technik kann den psychischen Druck nicht ausgleichen, monatelang in einem engen Stahlrohr zu leben. Die 90-Tage-Regel der US Navy ist keine technische Grenze, sie ist eine menschliche. Die größte Stärke des U-Boots ist seine Unsichtbarkeit. Der S9G-Reaktor ist so konstruiert, dass er Geräusche und Wärmeabstrahlung minimiert. Der Rumpf ist mit schallabsorbierenden Kacheln verkleidet, die Sonarimpulse schlucken, und der Antrieb nutzt einen Wasserstrahl statt einer herkömmlichen Schraube, um Kavitation zu vermeiden. Selbst der Wasserstoff aus der Elektrolyse wird lautlos abgegeben, um keine Spuren zu hinterlassen. Jede technische Entscheidung stellt Tarnung über Komfort. Das Ergebnis: ein Schiff, das Ozeane durchquert, ohne gesehen, gehört oder geortet zu werden. 2023 absolvierte die USS Virginia einen 90-tägigen Patrouilleneinsatz in der Arktis, die gesamte Zeit unter Eis. Die Besatzung war vollständig auf die autarken Systeme des Boots angewiesen, ohne Nachschub, ohne Auftauchen. Solche Einsätze zeigen, wozu die Virginia-Klasse fähig ist. Doch sie machen auch die Herausforderungen deutlich. Die Besatzung trainiert jahrelang, um den psychischen Druck der Isolation zu bewältigen.
Trotzdem begrenzt die Navy die Einsatzdauer auf 90 Tage, um Überlastungen zu vermeiden. Ein Atom-U-Boot ist mehr als eine Maschine. Es ist eine in sich geschlossene Welt, in der jeder Atemzug, jeder Schluck Wasser und jedes Watt Energie aus dem Meer stammt. Wenn Sie das nächste Mal ein U-Boot im Film sehen, denken Sie daran. Das eigentliche Wunder sind nicht die Waffen oder das Sonar, sondern die unsichtbaren Systeme, die 140 Menschen monatelang am Leben halten, tief unter den Wellen, unsichtbar. Wenn dir solche Geschichten gefallen, wahre Geschichten, die kaum zu glauben sind, dann abonniere den Kanal und schreib in die Kommentare, von wo aus du gerade zuschaust. Bis zum nächsten Mal.